Hallo und herzlich willkommen zu meinem The Knitting Translator Podcast. Ich bin Ilona, ich wohne in Bielefeld mit meinem großen Hund, der hier unten liegt, und meiner kleinen Tochter. Ich bin Übersetzerin, Strickerin, mittlerweile auch auf dem Weg dahin, Strickdesignerin zu werden, vielleicht. Jedenfalls arbeite ich sehr aktiv an meinen aktuellen Strickdesigns. Mein erstes Design, das ich veröffentlichen werde, wird gerade getestet. Also gehe ich das schon, ja, ich sag mal, ernsthaft an. Und in diesem Podcast geht es im Prinzip um alles, was ja, mit dem Stricken und mit Wolle zu tun hat. Es geht um aktuelle Projekte, mit denen ich mich die mich beschäftigen, über die ich nachdenke, an denen ich stricke, die ich ribble. Das passiert relativ häufig. Manchmal geht es ja auch ums Übersetzen, aber eigentlich nur in dem Ausmaß, in dem das Übersetzen mit dem Stricken zu tun hat, beziehungsweise inwieweit beide Tätigkeiten mit mir zu tun haben, weil ja, das Übersetzen und das Stricken verbinden sich quasi in meiner Persönlichkeit zu etwas Neuem vielleicht. Ich schreibe ja auch gerne, ich habe auch ein paar Bücher veröffentlicht und das Schreiben kann ich sehr gut beim Schreiben von Strickanleitungen einsetzen. Also fließt irgendwie beim Stricken einiges aus meiner Persönlichkeit und aus meiner beruflichen Erfahrung zusammen. Und umso mehr freut es mich, dass ich so weit gekommen bin und dass das ursprüngliche Hobby, das ich ja mittlerweile seit 40 Jahren ausübe, jetzt schon mehr geworden ist, als nur ein Hobby zu sein. Ich finde diese Entwicklung schon sehr, sehr schön, weil sie mein Leben bereichert in vielerlei Hinsicht. Über diese Bereicherung, insbesondere in Bezug auf persönliche Kontakte, werde ich in einer anderen Folge auch sprechen. Und zwar in der ich über meinen Besuch auf dem Wollfestival in Kassel erzählen werde. In dieser Folge wird es um ein ganz spezielles Thema gehen, deswegen führe ich das jetzt erstmal nicht weiter aus. Und in dieser Folge haben wir so eine ganz spezielle Folge. Wie ihr wisst, beziehungsweise diejenigen von euch, die nicht zum ersten Mal eingeschaltet habt, wisst ihr ja, dass ich immer wieder so eine Art theoretische, aber praktisch anwendbare Themen mit einfließen lasse, die mit dem Stricken zu tun haben, die aber über das reine Stricken hinausgehen. Und eins dieser größeren Themen, für die ich mich interessiere und bei denen ich mir ja immer wieder überlege, wie ich da weiterkomme persönlich und wie ich dieses Thema im Allgemeinen unterstütze, ist Nachhaltigkeit. Und zwar Nachhaltigkeit für uns Strickerinnen und in Bezug auf die Wolle, in Bezug auf Prozesse, Produkte, das eigene Leben und so weiter. Und als Fortsetzung dieses Themas habe ich mir natürlich dieses Thema ist immer präsent in meinem Leben und in meinem Stricken sozusagen. Ja, ich mag Naturwolle, ich mag natürliche Materialien im Allgemeinen, ich mag möglichst natürliches Leben auch. Ich bin da nicht so perfekt ausgestattet, glaube ich, aber ich arbeite dran. Und so im Zuge dessen, also im Zuge meines Interesses für Nachhaltigkeit, habe ich mich auch natürlich und weil ich halt in Bielefeld wohne, habe ich mich natürlich mit dem lokalen Wollproduzenten auseinandergesetzt, und das ist Lamana. Den Namen habt ihr wahrscheinlich schon gehört. Das ist ein mittlerweile recht bekannter oder eigentlich einfach recht bekannter Wollproduzent oder ein Unternehmen, das Garne produziert und Strickdesigns, und ein eigenes Magazin haben sie auch. Und dieses Unternehmen befindet sich in Bielefeld. Und ja, das ist nicht weit weg von mir, wo ich wohne. Und
ja, als quasi Wahlbielefelderin habe ich mir natürlich das Unternehmen genauer angeguckt. Ich kannte also ein paar Garne von Lamana kannte ich, ja, kenne ich schon seit längerem, aber jetzt habe ich mich intensiv mit dem Unternehmen auseinandergesetzt. Ich habe mir ihre Internetseite angeguckt und ich fand das, was ich drauf gefunden habe auf der Seite, sehr spannend, sehr sympathisch, sehr passend auch zu meiner Garnauswahl. Und deswegen habe ich das Unternehmen kontaktiert und ihnen vorgeschlagen, dass ich mir ihre Garne genauer angucke und dass ich mehr über das Unternehmen erfahren möchte. Und daraufhin hat sich Lamana, so quasi als Unternehmen, ja, sie waren unglaublich freundlich. Sie haben mir 2 schöne Pakete mit ganz verschiedenen Garnen von ihnen zum Testen geschickt. Ich werde hier Fotos einblenden von diesen Paketen, weil das ist jetzt schon ein paar Monate her und ich habe natürlich alles längst umgepackt und teilweise auch schon ausprobiert. Und ja, also das sind halt ganz viele Knäule von wunderschöner Wolle gewesen, die ich dann anfassen und testen und stricken und was auch immer machen durfte. Aber ich wollte noch darüber hinausgehen und habe auch eine Liste mit meinen Fragen rübergeschickt, um mehr über das Unternehmen, über die Philosophie des Unternehmens zu erfahren. Und sie waren auch an dieser Stelle unglaublich nett. Und der Geschäftsführer Benjamin Kopp hat sich bei mir gemeldet und gesagt, ja, gerne beantworte ich deine Fragen. Wir waren auch direkt per Du, was auch sehr angenehm ist, weil dann direkt eine künstliche Distanz nicht mehr existiert. Trotzdem ist man natürlich höflich miteinander und ja, aber es gibt halt keine künstliche Barriere. Und dann haben wir recht ausführlich miteinander telefoniert und er hat alle meine Fragen sehr ausführlich beantwortet. Und auf dieses Interview möchte ich gleich in dieser Folge eingehen. Ich werde also meine Fragen ja, vorlesen oder halt hier ansagen und auf seine Antworten eingehen, um euch das Unternehmen Lamana vorzustellen. Bevor ich mit dem Interview jetzt richtig anfange, möchte ich mich zuerst natürlich bedanken, bevor ich das am Ende vergesse, beziehungsweise bevor ihr vielleicht gar nicht bis zum Ende guckt. Ich möchte mich bei euch allen bedanken, bei denjenigen, die zum ersten Mal eingeschaltet haben und bei denjenigen, die schon Abonnentinnen sind und Abonnenten. Vielen Dank. Durch eure Unterstützung habe ich noch mehr Motivation, immer wieder neue Videos zu erstellen und euch ja, das zu erzählen, was mich so in meiner Strickwelt und in dieser allgemeinen Strickwelt bewegt. Und falls ihr noch nicht abonniert habt, gerne abonnieren. Falls ihr mehr von meinem Content, von Kontakt mit mir, von vielleicht, wenn ihr vielleicht Unterstützung haben wollt in Bezug auf ja, Nachstricken von englischen Strickanleitungen. Ich bin ja Übersetzerin, ich übersetze unter anderem Strickanleitungen aus dem Englischen und Russischen ins Deutsche. Das heißt, bei einzelnen Fragen kann ich euch helfen. Meldet euch. Ich würde mich auch freuen, wenn ihr meiner Patreon-Seite beitretet oder meinem The Knitting Translator Club beitretet. Die monatliche Gebühr ist sehr niedrig. Also ist halt ein kleines Abonnement und ihr könnt aber mehr Content bekommen über Patreon. Den Link findet ihr in der Beschreibung und dadurch unterstützt ihr mich und diesen Podcast. Wenn ihr gerne mich einmalig unterstützen wollt, könnt ihr auch in meinem Etsy-Shop Wolle bestellen. Da verkaufe ich Naturgarne, vorwiegend von West Yorkshire Spinners. Das werde ich aber ab Herbst wahrscheinlich ein bisschen mehr ausweiten. Immer wieder gibt es aber auch Nutiden, also dieses unversponnene Garn aus Schweden. Sowas verkaufe ich auch. Und ja, wenn ich so ein bisschen durch diese Ferienzeit, die für mich als alleinerziehende Mama ja, einfach weniger private Zeit bedeutet, also wenn ich die Ferienzeit überstanden habe, werde ich mich ein bisschen intensiver mit dem Shop auseinandersetzen und da werden wahrscheinlich neue Garne einziehen. Das wird aber dann wahrscheinlich erst ab Herbst passieren können. Ja, also wenn ihr mich unterstützen wollt, könnt ihr gerne einfach in meinem Etsy-Shop ein paar Stränge bestellen. Und
Ich freue mich aber natürlich auch über die Abos hier auf YouTube, was ja euch in der Regel nichts kostet und mich trotzdem sehr freut. Ja, genau. Aber jetzt, also ich möchte diesen Werbeblock beenden sozusagen und jetzt tatsächlich zu meinem Interview mit dem Geschäftsführer von Lamana übergehen. Ja, Informationen über Lamana als Unternehmen und über ihr Garnsortiment und ihre Magazine findet ihr unter lamana.de und da findet ihr auch eine komplette Übersicht der aktuellen Garne. Da sind im Moment, ich glaube, 20 verschiedene Garne. Sie werden, also die Zusammensetzung der Garne ist dann oder wie soll ich sagen, die verwendeten Fasern sind Schafswolle, Merino Superfine meistens, sehr oft aber auch sind das Alpaka-Fasern oder Baby-Alpaka, Seide, Kaschmir, Baumwolle in unterschiedlichen Zusammensetzungen und Mischungen sozusagen. Dann gibt es auch ein paar mittlerweile Sockengarne. Die haben dann, also eins der Garne ist quasi ein Standardsockengarn im Sinne, dass da Polyamid mit enthalten ist. Es gibt aber auch Garne, die man vielleicht als Sockengarne auch verwenden kann. Die haben dann einen Seidenanteil oder Tencel-Anteil. Genau, sowas. Ja, also das ist eine recht breite Palette von verschiedenen Fasern, die verwendet werden, so dass man eigentlich für jedes Projekt etwas findet. Die meisten Garne werden in Form von Knäulen oder also halt als Knäule verkauft, mit jeweils 25 Gramm, mit unterschiedlicher Lauflänge. Nur Baby Alpaka, das ist, ich habe hier die Garne liegen, und zwar Lamana Pura, glaube ich, heißt das, ist in Strängen. Ich habe hier einen Strang schon, genau, Pura Arte. Pura Arte zum Beispiel sieht so aus, in dieser wunderschönen, so jeansblauen Farbe. Ist 100% Alpaka, ist handgefärbt. Da sind 50 Gramm. Und ich wollte die Farbe sagen. Die Farbe ist 11A. Ja, also so eine Art Jeansfarbe. Und man sieht, dass sie halt nicht so solid, also nicht so monoton ist, sondern dass es ja so die typischen für Handfärbung, die typischen Übergänge oder die für Handfärbung typischen Übergänge zu sehen sind. Ja, die ist sehr schön. Die habe ich auch hier gleich in einer anderen Farbe, aus der ich schon seit Ewigkeiten etwas stricke. Die zeige ich gleich. Also ein paar andere Garne zeige ich auch gleich. Vielleicht zeige ich auch eigentlich, also das, was ich im Moment so an Auswahl hier habe. Das ist das, was mir zugeschickt wurde zum Testen. Ein paar habe ich hier schon rausgenommen und teste sie quasi, beziehungsweise habe schon verstrickt. Und ja, einige sind noch da. Da arbeite ich mich langsam so durch. Genau, und nun zum Interview. Ich lese jetzt einfach mal die Fragen an oder durch und erzähle das, was ich von Benjamin Kopp gehört habe. So, meine erste Frage von meinem Spickzettel. Was ist die Unternehmensphilosophie in Bezug auf eure Garne und Designs? So, und vieles von dem, was er zu dieser Frage sagen wollte oder konnte, steht auch auf der Internetseite, weil das natürlich auch zu dem Unternehmensbild quasi oder zum Unternehmensleitbild dazugehört. Und eins der Prinzipien oder eins der wichtigsten Prinzipien, nach denen Lamana als Unternehmen arbeitet oder als Wollproduzent arbeitet, ist faire Produktion, sind faire Arbeitsbedingungen und das Tierwohl. Das ist auch das, was mir besonders wichtig ist. Und das fließt natürlich alles in so ein Prinzip der ganzheitlichen Nachhaltigkeit, also ressourcenschonende Produktion, Nachverfolgbarkeit der Wertschöpfungskette, 100% mulesingfrei, die
Rohstoffe, die verwendet werden in den Garnen, sind, und die Garnen teilweise auch, das steht auch jeweils auf der Internetseite bzw. auf den Produktseiten, sind nach entsprechenden Standards zertifiziert, darunter auch Ökotex Standard 100. Das ist so der bekannteste Standard, glaube ich, den wir auch so im Textilbereich kennen. Dann die Printmedien und die Magazine. Also ich habe hier einige Magazine von Lamana auch bekommen, von der Marketingabteilung. Zum Beispiel gibt es Magazine hier für Baby, Männer und Frauen. Und diese Printmedien sind auch nachhaltig und umweltgerecht produziert. Und der Versand sowohl von Garnen als auch von Magazinen findet in Europa oder kann in Europa CO2-neutral stattfinden. Dann, was noch für mich zum Beispiel, was ich gar nicht auf dem Schirm hatte und was Benjamin zu mir gesagt hat, dass die Nachhaltigkeit im Unternehmen auch insoweit gelebt wird, dass sie sowohl bei Farben für ihre Garne als auch für die Designs nicht den kurzzeitigen Trends folgen, sondern eher so auf klassische, ja, also klassisch jetzt nicht im Sinne traditionell, sondern so eher zeitlose Designs Wert legen oder zeitlose Farben, Färbungen, so dass ja, man quasi nichts vernichten muss, was nicht mehr aktuell ist. Ja, dass sie versuchen, so ein bisschen über den Trends zu stehen, damit man nicht für die Mülltonne produziert. Also das hier ist mein Wortlaut, nicht, also nicht das, was ich gehört habe, sondern was ich jetzt für mich so umformulieren würde. Das finde ich auch sehr wichtig. Das versuche ich auch eigentlich in meiner Garderobe schon seit Jahrzehnten, muss ich sagen, dass ich sowohl was Schnitte angeht, als auch was Farben angeht, mich nach meinem Geschmack, also ausschließlich nach meinem Geschmack eigentlich orientiere und nicht nach dem, was gerade in ist. Weil erstens, finde ich, sind alle Menschen sehr individuell, sowohl was die Figur angeht, als auch was ja, das angeht, was einem steht. Ja, also meine Haarfarbe ist halt so, meine Augenfarbe ist so, wie sie halt ist und so. Meine Haut wird nicht dunkelbraun, wenn ich 3 Stunden in der Sonne ja, gewesen bin, sondern ich werde eher rötlich und deswegen sollte ich nicht so lange in der Sonne sein. Und das ist sehr individuell. Bei jedem Menschen ist das anders. Und deswegen orientiere ich mich halt, also es ist mir nicht so wichtig, was jetzt total in ist bei allen anderen. Oder nicht bei allen anderen, sondern halt so im Durchschnitt in der Welt. Sondern ich schaue, was finde ich an mir gut und das kaufe ich. Ja, und versuche Sachen zu kaufen, die nicht unbedingt die günstigsten sind vielleicht, aber bei denen die Qualität gegeben ist, die es mir erlaubt, die Sachen jahrelang oder jahrzehntelang zu nutzen. Ja, ich wollte noch was dazu sagen, das lasse ich aber lieber. Genau, also wird bei Lamana auch quasi auf modische und wirtschaftliche Nachhaltigkeit Wert gelegt, was mir sehr imponiert hat. Und was Benjamin noch besonders hervorheben wollte, sind die partnerschaftlichen Beziehungen zu den Lieferanten bzw. den Produzenten der Fasern und der Wolle an sich. Sie pflegen persönliche und sehr freundschaftliche Beziehungen zu den Produzenten bzw. zu den Wolllieferanten. Und ja, das ist zum Teil auch dadurch bedingt oder wird auch dadurch gefördert, dass im Unternehmen familiäre Beziehungen nach Peru bestehen, wo auch sehr viele Fasern herkommen, beziehungsweise sehr viele Garne herkommen, die Lamana ja, verarbeitet quasi und weiter oder produziert. Und das ist keine schlechte Voraussetzung, um wirklich erstens ein schönes
freundschaftliches Klima in der Zusammenarbeit zu schaffen. Auf der anderen Seite ist das natürlich, jetzt von mir auch rein wirtschaftlich gesehen, ist das eine sehr gute Voraussetzung, um einen wahren Überblick darüber zu haben, wie die Bedingungen in der Wollproduktion oder in der Rohstoffproduktion eigentlich sind. Ja, das ist ein wichtiger Aspekt, finde ich, weil, also ich habe zum Beispiel nicht gewusst, dass Lamana ein recht kleines, also was Anzahl von Personen angeht, die dort arbeiten, ein recht kleines Unternehmen ist. Und nachdem ich mit Benjamin gesprochen habe, habe ich halt mehr Überblick oder so ein bisschen mehr Einblick in das Unternehmen, in die Arbeit des Unternehmens und in die Kontakte des Unternehmens, ja, dahin, wo die Rohstoffe oder Garne herkommen. Die Entstehung des Unternehmens, die Idee und die Beziehungen zu den Rohstoff- und Garn- oder Wolllieferanten basieren zu einem großen Teil, beziehungsweise ursprünglich, auf persönlichen Kontakten und auf familiären Beziehungen nach Peru. Und das Unternehmen ist auch quasi aus einer Freundschaft oder auf der Grundlage einer Freundschaft zwischen unterschiedlichen Studienkollegen und Kolleginnen entstanden. Darunter halt Benjamin Kopp selbst, also der Geschäftsführer, und Petra, also die als erste Kontakt zu mir aufgenommen hat und ja, sich wohl darum gekümmert hat, dass ich diese Garnauswahl bekomme. Hallo Petra, ganz vielen Dank nochmal. Ähm, ja, das finde ich halt so von der persönlichen Perspektive, oder ich weiß gar nicht, wie ich es erklären soll. Ich glaube, ihr versteht, was ich meine. Ja, ein Unternehmen, das auf der Grundlage einer Freundschaft entsteht, trägt eine ganz andere Unternehmensphilosophie. Zum einen in der Arbeit bzw. in der Beziehung der Kolleginnen, Geschäftsführer, Designer und Designerinnen untereinander, als auch nach außen zu den Produzenten, zu zu Lieferanten, ja, zu denjenigen, die dann die Garne vertreiben und so weiter. Das merkte man direkt in den E-Mails, die ich bekommen habe, in den Gesprächen, die ich mit ihnen geführt habe. Das ist einfach nur, ja, warm und ohne Distanz, also ohne negativ gemeinte Distanz. Ja, ich schwärme schon. Ja, ich fand einfach so diesen Kontakt, ja, von Anfang bis jetzt quasi einfach sehr nett. Genau, die nächste Frage. Wer sind eure Zielgruppen bei Garnen und entsprechend auch bei Designs und Strickmodellen? Ja, da habe ich die Antwort bekommen, dass Lamana als Unternehmen sehr breit aufgestellt ist. Den Eindruck hat man auch so, wenn man sich die Garne anguckt, wenn man die Farbpalette anguckt. Hervorgehoben wird, dass sie die Garne und die Modelle, also die Designs, an eine qualitätsbewusste Strick-Community richten. Ja, von unterschiedlichem Alter. Die Garne, die Qualitäten kann man auch wirklich sowohl für Kleidung von Babys bis erwachsenen Menschen, als auch für verschiedene Accessoires oder ja, für ganz verschiedene Projekte einsetzen. Und das merkt man auch sowohl an den Farben als auch an der Zusammensetzung der Garne. Geachtet wird natürlich, beziehungsweise nicht geachtet, sondern bei der Zielgruppe spielt auch die Nachhaltigkeit bzw. das Bewusstsein für Nachhaltigkeit eine Rolle, weil das wird auch von dem Unternehmen ja, auf der Internetseite bzw. auf den Garnen in den Magazinen hervorgehoben, dass die Garne zum Beispiel zertifiziert sind, und dass der dritte Aspekt bei der Zielgruppenorientierung ist, dass die Designs von Basic bis zu anspruchsvollen Projekten gehen. Das werde ich, oder das kann ich zum Beispiel direkt an einem Beispiel zeigen. Das ist dieses kleine Tuch, das Tuch Vera, glaube ich, heißt das ich tatsächlich aus den Garnen gestrickt habe, die ich aus den Garnen gestrickt habe, das ich geschenkt bekommen habe von Lamana. Ja, das sieht so aus. Das ist also ein kleines Tuch. Das ist aus Kaschmir. Ich glaube, das war 100% Kaschmir. Das sieht dann so aus, wenn man es
um den Hals liegt. Ja, also einfach nur so ein ganz leichtes, aber ziemlich warmes Tüchlein. Ich schaue mal kurz, ob ich die Anleitung finde. Ich bin mir nicht sicher, dass ich es auf Ravelry auch irgendwie vermerkt habe, weil das recht schnell gestrickt war. Ganz schnell. Nee, das hier ist das nicht. Aber zum Beispiel, also tut mir leid, ich lenke mich gerade ein bisschen ab, was so Basics angeht. Das wäre zum Beispiel etwas, was ich unter einem Basic verstehen würde. Also so eine Weste, die ist, also ich träume immer von so Westen, gerade im Winter, wenn ich zu Hause arbeite. Ich fürchte, ich werde dieses Tuch nicht finden. Es tut mir leid gerade. Das ist ein anderes. Das ist zum Beispiel auch ein wunderschönes Tuch, das ich irgendwann mal stricken werde. Wo ich schon mal dabei bin, dann zeige ich ein paar Sachen. Das ist das Tuch, Dreieckstuch Nola heißt das. Und oh, das ist ein wunderschöner Cardigan oder so ein Strickjäckchen. Das ist wirklich wunderschön. Das muss ich stricken. Das heißt Jacke Glynn aus Kusi gestrickt. Sie ist, glaube ich, Alpaka. Alpaka mag ich nicht, aber es gibt auch andere passende Garne. Das ist auch ein anderes Tuch. Das ist zum Beispiel auch wunderschön. Ja, also man sieht so quasi die Handschrift der Designerinnen von Lamanna. Das sind Klassiker, die aber hier und da mal so ein gewisses Extra oder was Spezielles haben. Ich verstehe gerade nicht, warum ich dieses Tuch nicht finde, das ich gestrickt habe. Ich habe hier, man sieht, dass ich einige gelbe Zettelchen habe, die mir die langen Abende versüßen sollen. Ich glaube, das ist das Tuch Vera. Tuch Trine ist das? Nee, genau, das ist nicht Vera. Das ist auch nicht das. Es tut mir leid. Ich und Vorbereitung. Nee, das wird wohl nichts. Ich schreibe, oder es liegt irgendwo anders. Es kann natürlich auch sein, dass die Zeitschrift, aus der ich das Tuch gestrickt habe, woanders liegt. Ich werde das auf jeden Fall finden und schreiben, welches Tuch das war. Und auch das Garn aufschreiben, aus dem ich gestrickt habe. Es gibt auch eine Folge von meinem Podcast, in dem ich darüber ausführlich gesprochen habe. Ich glaube, die verlinke ich einfach hier bei der Bearbeitung dieses Videos. So, dann kommen wir zu der nächsten Frage. Ich habe Benjamin, den Geschäftsführer von Lamanna, gefragt, was ist euch bei der Garnherstellung besonders wichtig? Und dann in Klammern von mir, zum Beispiel ist mir aufgefallen, dass alle eure Garne, sogar die Shetlandwolle, sehr weich und nicht kratzig sind. Ist das eine bewusste Entscheidung? Als Antwort hat er mir etwas über den Fertigungsprozess erzählt, beziehungsweise ein paar Stichworte genannt. Ich bin ja jetzt nicht unbedingt die Kennerin von verschiedenen Fertigungsprozessen im Wollbereich. Was er aber unterstrichen hat, ist, dass es ein spezieller, besonders innovativer Fertigungsprozess ist, bei dem Superlight-Garne produziert werden können. Diese Garne haben eine einzigartige Leichtigkeit, weil bei der Herstellung halt eine spezielle Herangehensweise gewählt wird, so dass sie bei der gleichen Lauflänge mehr Volumen aufweisen, diese Garne. Und ja, also neben den Aspekten der Nachhaltigkeit, auf die ich gleich bzw. eben schon eingegangen bin. Und das merkt man tatsächlich. Also wenn ihr schon mal Lamanna Garne angefasst habt, also nicht diejenigen, also nicht die Silk Mohair Mischung, sondern ja so normale verzwirnte Garne, dann habt ihr das bestimmt auch schon bemerkt. Ich überlege gerade, ich zeige einfach mal erst die Shetland
Wolle, die ich von Petra bekommen habe, beziehungsweise von Lamana bekommen habe. Ich habe diese beiden Farben bekommen, diese zwei wunderschönen Farben, die wunderbar zusammenpassen. So, und zwar ist das Lamana Shetland, so heißt das, also der Wollausweis, wie meine Tochter sagt, für diejenigen, die das noch nicht 30 Mal gehört haben. Und das ist die Farbe 38 und das ist 100% Schurwolle, ja, also Shetlandwolle halt. Das sind 140 Meter auf 25 Gramm, das sind also 560 Meter auf 100 Gramm. Das verstrickt man aber mit 2,5 bis 3,5 Millimeter Nadeln und da kann man eine Maschenprobe von 26 Maschen auf 10 cm bekommen, was ja recht viel ist für diese Lauflänge. Das ist übrigens mir auch schon aufgefallen in meiner Folge, beziehungsweise bei der Vorbereitung der Folge, wo ich die Mohair-Garne, Silk Mohair-Garne von unterschiedlichen Herstellern miteinander vergleiche und zum Fazit komme, dass Lamana Silk Mohair nicht nur von der Haptik für mich das Schönste ist, sondern auch ein super Preis-Leistungs-Verhältnis gewährleistet oder halt anbietet, weil die Lauflänge sehr lang ist, der Seidenanteil relativ hoch ist, das sind 40% Seide, 60% Mohair. Dadurch ist natürlich das Garn recht weich und deswegen verstricke ich das auch so gerne. Und auf 100 Meter oder halt auf Meter umgerechnet ist der Preis gar nicht der höchste, ja, was man vielleicht so beim ersten Blick auf den Preis für ein Knäuel denken könnte, aber wenn man das auf Meter umrechnet, dann ist das gar nicht der höchste Preis und aus meiner Perspektive bei dieser Qualität eigentlich ein sehr guter Preis. Genau, Lamana Shetland habe ich also in Farbe 38 und die zweite, diese schöne graue, natürlich graue Farbe, also weiß nicht, ich würde vermuten, dass es quasi nicht gefärbt ist. Das kann ich aber nicht wirklich sagen. Wahrscheinlich schon. Ich bin da, also gut, mit Fertigungsverfahren kenne ich mich halt nicht aus. Oder mit Färbeverfahren auch nicht wirklich, außer meinem kleinen Experiment selbst zu färben. Mit Hilfe von Carina. Hallo Carina. Ja, Farbe 05 ist das. Ja, also das ist diese graue Farbe. Hier der Wollausweis wieder. Und daraus stricke ich gerade, also jetzt im Sommer stricke ich nicht mehr dran, aber sobald es ein bisschen kühl wird, stricke ich wieder weiter. Daraus stricke ich improvisierte, ich bin noch nie sehr weit gekommen, improvisierte fingerlose Handschuhe. Das ist ein bisschen zu hell. Ich sitze hier vorm Fenster in meinem nicht fertigen Schlafzimmer. So, man sieht hoffentlich, dass es hier einfach nur um Streifen geht. Also ich habe einfach nur das Bündchen gestrickt und jetzt stricke ich in Streifen von jeweils 2 Runden. Und das ist quasi, also wenn ich das anziehe, dann soll das so ungefähr hier sitzen. Ja, ich will jetzt keinen großen Schnickschnack draus machen, sondern einfach nur hier so runter stricken oder hoch, wenn ich die Hand so halte. Und hier werde ich wahrscheinlich etwas abnehmen, also ein paar Maschen hier und da abnehmen. Ich habe mir die Hand halt ausgemessen und dann hier wieder zunehmen und hier eine Öffnung für den Daumen machen und hier halt den Rest einfach hier so ein bisschen mit einem Bündchen wieder machen. Also nichts Wildes, aber das Garn scheint mir geeignet zu sein, um einfach nur die Hände und die Handgelenke warm zu halten, zum Beispiel auch zu Hause. Und das ist zwar dünn, aber ich bin mir ziemlich sicher, das ist sehr warm. Ja, und das Garn verstrickt sich sehr schön, das ist wirklich sehr dünn, aber das hatte so eine schöne Sprungkraft. Ich weiß nicht, ob man das sehen kann. So.
Das zieht sich also ein bisschen im Gestrick zusammen und dadurch dehnt sich das gestrickte Zeug halt, also das Strickzeug oder das Projekt, oder wie heißt das Strickstück, wenn es fertig ist. Das ist also mein Test für das Shetlandgarn von Lamana. Das Schöne, was ich nicht vergessen darf, in Bezug auf die Farben zu sagen, alle Farben bzw. Färbungen von allen Qualitäten oder Farbpaletten von allen Qualitäten sind aufeinander abgestimmt. Das heißt, verschiedene Aspekte, die bei diesen Garnen ja, von Bedeutung sind, zum Beispiel, dass sie super light sind, dass sie eine sehr lange Lauflänge haben, führt dazu, dass man sie miteinander kombinieren kann und teilweise muss, wenn man etwas stricken möchte, was man jetzt nicht mit 2,5 Nadeln stricken muss oder möchte. Also kombiniert man verschiedene Garnqualitäten, mischt quasi eigene Garne daraus und die Farben passen aber zueinander. Das möchte ich auch nochmal in einem Projekt zeigen, das ich seit 3 Jahren stricke, glaube ich. In diesen 3 Jahren musste ich entdecken, dass ich ja nicht so gerne mit Alpaka stricke. Und leider ist einer der Fäden, die ich hier verwende, Baby-Alpaka. Das geht eigentlich noch. Aber irgendwie, ja gut, es kommt noch dazu, also hinzu kommt noch bei diesem Projekt, dass ich in den letzten 3 Jahren etwas zugenommen habe. Zwar nicht gravierend, aber das Strickstück, das ich hier produziere, sitzt nie so perfekt. Und naja, ich versuche halt immer wieder abzunehmen, aber noch bin ich nie so weit. Das motiviert aber einen vielleicht nicht so sehr, das Ding zu Ende zu stricken und darin nicht so auszusehen, wie man aussehen möchte. Ribbeln möchte ich aber nicht. Jetzt zeige ich aber das Strickprojekt bzw. rede ein bisschen darüber, weil ich das noch nie gezeigt habe im Podcast. Und zwar stricke ich seit 3 Jahren den Harriet Cardigan von Isolde Teague. Harriet Cardigan? Nee, von Miriam Weichshäusel. Ja, das sieht man leider hier auf dem Foto nicht so gut, oder? Ich werde das noch einblenden, vielleicht als Screenshot. Genau, und das ist aus meiner Sicht einfach nur also mit der wunderschönste Cardigan, den ich je gesehen habe. Muss ich wirklich sagen. Ich liebe, wie er aussieht und ich liebe es eigentlich auch, wie meiner aussehen soll. Jetzt kommen wir wieder zu Lamana Garnen. So, Moment. Ich bin auch fast fertig, aber eben noch nicht ganz. So, meiner sieht halt, Moment, das sieht man natürlich ein bisschen schlecht. So, meiner sieht so aus. Hier der Rücken. Man sieht leider nicht so gut das alles, aber hier man sieht, ich habe einen Ärmel fertig. Ich habe ihn, glaube ich, ein bisschen, genau, ich habe ihn anders abgeschlossen. Also ich habe hier nicht so ein langes Bündchen gemacht wie in der Anleitung, sondern kürzer. Und ich müsste das, glaube ich, auch noch ein bisschen enger machen, damit das halt so sitzt, wie ich möchte. Das ist ein, wie heißt das, Ballonärmel, würde ich sagen. Ja, also hier liegt der Ärmel an und dann wird er immer breiter und dann wird halt ganz schnell abgenommen. Dann gibt es ja die Raglan-Details, das sind sowas wie Zöpfe mit verkreuzten Maschen und mit ein bisschen Lochmuster. Und das Ganze geht hier am Arm bzw. am Ärmel unten und an der Seitennaht. Also das ist quasi die Nähte gehen so weiter. Das ist ein bisschen doof, wie ich das zeige, glaube ich. Auf jeden Fall geht die Raglan-Linie so und dann geht das Ganze weiter nach unten und zwar sowohl am Ärmel als auch am Körper. Vorne ist das ein V-Ausschnitt. Ich weiß nicht, ich probiere es mal anzuziehen.
Na, aua. Nicht. Nee, genau, da kann ich das nicht anziehen, weil das zu eng ist. So, das ist ein V-Ausschnitt. Ja, so ein halber V-Ausschnitt. Wobei, so eng sieht das gar nicht aus. Ja, hier ist der Ärmel. Und hier kommt noch das angestrickte Halsbündchen und die Leisten, die Knopfleisten vorne. Und das ist sehr warm. Wir haben hier 26 Grad. Bitte verzeiht mir, dass ich das nicht so, den Cardigan nicht so lange tragen kann. Ja, genau. Und hier unten ist halt ein ganz normales Bündchen, eine rechts verkreuzt, eine links. Genau. Also nach innen ist das einfach nur eine rechts, eine links. Und das stricke ich aus dieser wunderschönen Zusammensetzung. Da sind zweimal, also 2 Fäden Lamana Premier. Das ist also Silk Mohair von Lamana mit 60% Mohair und 40% Seide. Und das ist Lamana Piura in dieser wunderschönen hellgrauen Farbe. Und man sieht, gut, man sieht jetzt nicht, dass sie perfekt zueinander passen, aber im Gestrick sieht man natürlich null Unterschied. Ja, im Gestrick sieht das dann so aus. Das fühlt sich auch wirklich sehr schön an. Das ist unglaublich, also so weich, angenehm und ihr habt ja gesehen, das fällt so wunderschön, weil hier ist halt Seide, hier ist Alpaka. Das ist dafür prädestiniert, schön zu fallen. Und ich finde, hier, das ist nochmal Premier. Finde ich denn hier Premier? Ich suche gerade nach der Farbe von... Oh, ich habe hier Nadeln gefunden. Auch gut. Ich finde Nadeln. Ach, hier. Genau. Das ist Piura Arte, also das handgefärbte Garn in Farbe. Ah ja, in Farbe 05A. Das habe ich jetzt hier an dieser Stelle leider nicht im Strang. Oh, ich finde hier verschiedenes Werkzeug. Also hier die Zopfnadeln von Knit Pro. Also die Nadeln von Knit Pro habe ich ja auch gefunden, mit denen ich das gestrickt habe. Und ich kaufe ständig neue nach. Aber auf jeden Fall, ich habe da noch ein paar Stränge irgendwo. Ich weiß nur nicht mehr wo. Ich gehe aber davon aus, dass das, was ich hier noch über habe, für ein Ärmel ausreichen wird, weil alle Garne, mit denen ich hier stricke, sind Lace Weight, also ca. 800 Gramm, 800 Meter auf 100 Gramm. Entschuldigung für das Rumgewusel. Genau, 800 Meter auf 100 Gramm ist Lamana Piura Arte und Premier ist sogar 1200 Meter auf 100 Gramm. Ist also deutlich dünner. Ja, 4 mal 300, 1200 Meter. Also noch dünner, deswegen habe ich auch 2 Fäden davon. Ich muss das zu Ende stricken. Ich muss das echt zu Ende stricken. Das ist so schön. Ich muss das mal auch schön zusammenlegen und nicht so reinstopfen. So, ihr werdet Zeuge von meinem Aufräumwahn. So, das ist echt wunderschön. Das muss ich zu Ende stricken. Genau, das ist das Projekt und das ist diese Wolle. Also ihr seht mich die ganze Zeit sehr begeistert von den Wollen von Lamana. Ich zeige gleich auch ein paar weitere Wollen, die ich habe und sage vielleicht ein bisschen was dazu, was ich daraus machen würde, nachdem ich das Interview durchgegangen bin. Ja, dann hatte ich noch gefragt, was in Bielefeld eigentlich quasi stattfindet, wenn die Garne woanders gesponnen werden und die Rohwolle woanders herkommt. In Bielefeld, im Unternehmen oder am Unternehmensstandort, findet das Lager statt. Es wird der Versand vorbereitet, das Design gemacht, das Marketing, die Produktentwicklung, das Testen von Garnen und die Farbauswahl.
was ja auch schon eine schöne Anzahl von verschiedenen Aufgaben ist. Und als Wahl-Bielefelderin freue ich mich natürlich, dass wir hier ein tolles Unternehmen haben. So, die nächste Frage. Woher bezieht ihr eure Rohstoffe und in welcher Phase der Wollverarbeitung setzt ihr an? Und genau, die Antwort war, die Garnfertigung findet ausschließlich in inhabergeführten Unternehmen bzw. Traditionsbetrieben in Italien und Peru. Also Rohwolle kommt aus Peru vorwiegend und nicht nur, sondern auch, also allgemein aus Südamerika, aber auch teilweise aus Australien, Neuseeland, Mongolei und Südafrika, je nach Faser natürlich, ja. Und in Italien wird, glaube ich, vorwiegend gesponnen und so weiter und wahrscheinlich gefärbt. Das weiß ich jetzt ehrlich gesagt nicht. Also so sehr haben wir uns dann doch nicht mehr vertieft, weil es sind verschiedene Fasern, die aus unterschiedlichen Ecken der Welt kommen. Und wichtig war mir halt, dass es nachverfolgbar ist, dass die Inhaber, also die Qualität oder dieser Aspekt der inhabergeführten Traditionsbetriebe berücksichtigt wird, dass faire Bezahlung stattfindet, dass man die Menschen dort kennt, die beteiligt sind, dass das zertifizierte Verfahren bzw. dass zertifizierte Rohstoffe eingesetzt werden. Das waren so die Aspekte, auf die ich mehr geachtet habe. Die nächste Frage: Wer designt eure Strickanleitungen? Sind das hausinterne oder freiberufliche Designerinnen? Daraufhin hat Benjamin gesagt, dass hausintern 4 Designerinnen angestellt sind. Soweit ich verstanden habe, ist das auch die Petra, nochmal hallo Petra, mit der ich auch direkt Kontakt hatte. Was mir aber noch jetzt im Nachhinein aufgefallen ist, was gar nicht Gegenstand im Gespräch war, dass immer mehr unabhängige Designerinnen sowohl in Deutschland als auch in Großbritannien zum Beispiel Lamana Garne in ihren Designs verwenden, beziehungsweise einfach nur quasi verwenden, und dass Lamana auch im Ausland, also für mich halt über die YouTube-Podcasts, immer bekannter wird, was mich sehr freut, wieder als Wahl-Bielefelderin, und grundsätzlich, weil ich das Gefühl habe, dass dass es ein schönes Unternehmen ist, was auf viele Aspekte, die mir wichtig sind, auch wirklich explizit achtet. Ach ja, genau, noch ein paar Fragen. Ich habe gefragt, gibt es einen Direktvertrieb an Privatkäuferinnen und Käufer, zum Beispiel ein Werksverkauf? Das würde mich quasi interessieren als Konsumentin. Vielleicht interessiert euch das auch als Konsumentinnen, beziehungsweise also normale Strickerinnen, die keinen eigenen Business haben in diesem Bereich. Ja, die Antwort ist leider, es gibt keinen Werksverkauf. Es gibt, also die Garne von Lamana werden nur über Fachhändler verkauft, also sprich Wollshops. Mich freut es aber, dass also für mich sieht es so aus, als würden immer mehr Shops Lamana Garne anbieten, was mich sehr freut. Und man kann natürlich Lamana Garne auch über Onlinehandel erwerben, auch von unterschiedlichen Plattformen, in unterschiedlichen Online-Shops. Ja, also gibt es halt schon viele Verkaufspunkte, wo man Lamana kaufen kann. Und falls es euch genauso geht wie mir und ihr lieber Garne kauft, die ihr vorher angefasst habt, wie gesagt, es gibt viele Fachhändler oder halt Wollshops, die Lamana Garne verkaufen. In der Regel ist die Auswahl dann auch recht groß. Ja, geht dahin, fasst die Wolle an und kauft sie dort. Und dann noch meine letzte Frage ist gewesen: Nehmt ihr auch an Messen oder Wollfestivals teil? Die Antwort ist eigentlich nein. Lamana hat an der H&H Cologne teilgenommen vor Corona, aber die
Effekte hielten sich in Grenzen und dann kam auch noch Corona. Also im Moment also nehmen sie wohl an keinen ähnlichen Veranstaltungen teil. Auf der H&H dieses Jahr waren sie wohl auch nicht. Vielleicht kann sich das ändern noch. Das werden wir sehen. Ja. Ja, genau, das waren die Fragen und die Antworten, die ich von Benjamin Kopp, dem Lamana-Geschäftsführer, bekommen habe, nach sehr netter Vermittlung von Petra, die Designerin. Ich weiß jetzt gar nicht den Nachnamen, ob ich den Nachnamen nennen darf. Ich sage jetzt einfach mal Petra, ganz liebe Grüße. Petra hat also quasi den Kontakt aufgebaut zwischen mir und Benjamin und ich habe mich sehr gefreut, mit euch beiden zu sprechen, zu kommunizieren, meine Fragen beantwortet zu bekommen und die Wolle zu testen. Genau, jetzt fällt mir ein, was ich ja eigentlich noch machen wollte. Ich wollte die Wolle zeigen und ein bisschen was dazu sagen, was ich so denke, was man daraus machen kann. Ja, wo fange ich an? Ich fange mit den so blauen Wollen an. Ja, ich habe so verschiedene Farbrichtungen bekommen, würde ich sagen. Und zwar einmal etwas grau- und blaulastiges. Ja, das ist diese Tüte. Also das kam nicht in der Tüte, sondern in einem Paket, was ich ja hoffentlich am Anfang schon gezeigt habe. Ja, genau. Und ich habe hier Lamana Como Grande. Lamana Como Grande. Das ist 100% Schurwolle, Merino Superfine, 120 Meter auf 50 Gramm, also Decay-Stärke, verstrickbar, aber mit 4,5 bis 6,5 und das kann man wirklich locker machen. Das ist ein recht dickes Decay-Garn. Daraus kann man wunderbar richtig dicke Pullover stricken, Kinderkleidung sicherlich, weil es natürlich, also es ist einfach nur, das hat mit Kratzigkeit überhaupt nichts am Hut sozusagen. Das ist wirklich sehr, sehr, sehr weich. Für einen Pullover steht hier, bräuchte man 400 Gramm, also 8 für eine Erwachsenengröße, 38,40. Für ein Kind bräuchte man die Hälfte, also meiner Erfahrung nach. Für mein Kind die Hälfte, wie bei Socken, habe ich immer quasi 100% für mich und 50% von meiner Menge für meine Tochter. Und bei Pullovern ist das eigentlich genauso im Moment noch. Das heißt, es würden 4 Knäuel reichen, was ja recht erschwinglich ist. Genau, dann gibt es ja, also das ist Lamana Como Grande und es gibt auch noch Lamana Como und Como Tweed. Ich glaube, ich mische doch jetzt die verschiedenen. Como habe ich hier nicht, oder doch, muss ich haben, genau. Genau, es gibt also 3 Arten von Como. Wo ist das? Die sehen so aus. Gut, die Farben spielen jetzt an sich keine Rolle. Das ist Como Grande, das sieht man auch, das ist größer und das sind 120 Meter auf 50 Gramm. Dann gibt es Lamana Como, das ist dieses hier. Das sind natürlich auch 100% Merino Superfine und das sind 120 Meter auf 25 Gramm, also genau die Hälfte. Das sind 480 Meter auf 100 Gramm, aber das kann man mit 3,5 bis 4,5 Millimeter Nadel verstricken. Das ist eigentlich die also die übliche Nadelstärke für die Decay-Wolle. Ja, und das ist sehr leicht, aber auch sehr lang offensichtlich. Und daraus kann man entsprechend genauso einen Pullover stricken, der dann leichter, dünner, aber genauso warm ist, natürlich weniger warm, aber ausreichend warm für deutsche Verhältnisse, auch für österreichische wahrscheinlich und Schweizer Verhältnisse. Also nur für meine üblichen Zuschauerinnen, die natürlich in deutschsprachigen Ländern leben. Genau, aber das wäre quasi die dünnere Alternative und dann gibt es nochmal in genau der gleichen Stärke wie Como, gibt es noch Como Tweed. Das hat dann so Tweed
Einlässe drin und da sind auch 120 Meter auf 25 Gramm. Und das ist natürlich auch 100% Merino, super fein. So, genau, dann habe ich hier noch Lamana Bergamo. Da sind 75% Schuhwolle und 25% Alpaka. Wenn ich das nicht rausgeschnitten habe, habe ich das schon gezeigt hier in dem Video. Auch eine wunderschöne hellblaue Farbe mit 65 Meter auf 25 Gramm, also recht dick eigentlich, aber auch sehr weich. Wer Alpaka mag, wird das Garn lieben. Ja, weil das, also man sieht, das ist flauschiger. Ich weiß nicht, ob man, das ist jetzt, die Sonne geht jetzt langsam unter hier bei mir. Man sieht den Flausch. Ja, ich zeige zum Vergleich hier Como, nur Schuhwolle und hier dieses mit Alpaka. Ja, man sieht direkt, dass das hier natürlich diesen Alpaka-Flausch hat. Was für mich das Garn leider ja zu etwas macht, was ich nicht so gerne verstricke. An dieser Stelle für diejenigen, die neu sind unter meinen Abonnentinnen oder Zuschauerinnen, irgendwas mag mein Körper an Alpakafasern nicht. Ich bekomme keinen Ausschlag, es juckt nichts, aber ich empfinde, dass Alpaka an meinen Fingern irgendwie klebt. Ja, ich kann damit also nicht lange arbeiten. Ich kann das Garn ohne Probleme halten, aber ich spüre, dass da Alpaka drin ist. Das ist ganz verrückt, weil ich spüre auch, dass es weich ist, aber irgendwas ist da. Aber das finde ich perfekt. Das ist reine Schuhwolle. Das ist schön. Genau, dann haben wir als nächstes Bergamo. Das ist nochmal Bergamo. Ich habe diese beiden Farben in Bergamo. Und gut, das sind halt nur 2 Knäuel. Das kriege ich sicherlich in eine Mütze für meine Tochter verstrickt, obwohl das Alpaka ist teilweise. Oder als Geschenk vielleicht für jemanden, als Mütze oder sowas. Genau, das kann man wunderbar so als Mütze, als Kaul nutzen für diejenigen, die nicht empfindlich sind gegen Alpaka. Dann habe ich in diesem wunderbaren in diesem wunderbaren Marineblau, das ist auch 100% Alpaka, Lamana Cusi heißt das. Das ist, glaube ich, auch relativ neu. Da sind 225 Meter auf 50 Gramm. Ich denke, das kann man wunderbar als ein Ersatz für Silk Mohair nutzen, für diejenigen, die lieber Alpaka verstricken und tragen als Silk Mohair oder halt Mohair. Ja, für mich ist das leider quasi nicht verstrickbar. Ich muss mal schauen, ob ich das als Beilaufgarn noch verarbeiten kann. Ich meine, das würde man normalerweise sowieso nur als Beilaufgarn verarbeiten wahrscheinlich. Oder halt zweifädig vielleicht. Oder für ein Tuch einfädig auch. Hier spüre ich aber natürlich sehr stark den Alpaka-Anteil. Ich sollte aber aufhören, eigentlich darüber zu reden, dass ich Alpaka nicht so gern verstricke, weil das Garn ist trotzdem schön. Ich sehe die wirklich hohe Qualität, das seht ihr auch. Ich vergleiche oder ich zeige das mal im Vergleich zu Silk Mohair. Ja, also den Flausch sieht man hier und das ist Silk Mohair, das hellere oder das helle. Ja, das ist ähnlich flauschig und ich glaube, das wird noch ein bisschen flauschiger. Das ist natürlich, ja gut, das ist doppelt so schwer im Moment sowieso. Ja, also ich glaube, das ist ein guter Ersatz für Silk Mohair, wenn man Mohair nie so gern verstrickt bzw. trägt. So, und dann, das habe ich ja schon gezeigt am Anfang, Pura Arte in dieser schönen Farbe. Das kann man auch wunderbar eigentlich zusammen mit entweder dem in entsprechender Farbe verstricken, also Pura Arte mit Cusi. Es gibt auch passende Farbe dazu auf jeden Fall, so wie ich Lamana kenne. Oder man verstrickt das zum Beispiel als Beilaufgarn zu einem anderen Lamana-Garn. Ich überlege gerade zu welchem. Ja, einfach zu einem anderen. Also man kann ja alle Garne mischen. Ja, ich habe jetzt natürlich keine passenden Farben, aber man kann das auf jeden Fall alles
miteinander mischen. Ja, das muss man sich dann überlegen. Also ich kann jetzt nicht alle Kombinationen hier zusammenbringen. So, dann gibt es nochmal reine Alpaka in deutlich dicker als Pure Arte und nicht handgefärbt. Das ist Lamana Cusco. Das ist hier so ein typisches Alpaka-Garn, würde ich sagen. Ja, das sind 85 Meter auf 50 Gramm. Das sind also 50 Gramm. Das spürt man auch. Obwohl das so klein ist, ist das recht schwer. So das Typische für Alpaka. Und das ist halt ja, relativ dickes Alpaka-Garn. Das ist etwas, was ich vermutlich nicht selber verstricken werde, wegen Alpaka. Und dann gibt es noch dieses sehr schöne Garn, das man für Socken wunderbar nutzen kann. Das ist dafür auch vorgesehen. Das ist Lamana Merida. Und das ist zusammengesetzt aus 50% Wolle, 25% Seide und 25% Polyamid. Also ein typisches Sockengarn. Das ist auch recht fest, da sind 50 Gramm, 200 Meter, 50 Gramm, also wirklich Sockengarn. Ganz normale Standardfärbung, würde ich sagen. Also das ist jetzt nichts, also was Färbung angeht, nichts Ausgefallenes. Ich glaube, das sind alles Färbungen, die in diese Richtung gehen. Das Schöne an solchen Färbungen, also das ist aber, wie heißt das? Also nicht so total monoton, sondern da gibt es so, also man sieht quasi die natürliche Struktur, wahrscheinlich ist das auch grau gefärbt oder so. Jedenfalls sieht man, dass es halt nicht so solide ist, sondern schon halt natürlich, irgendwie natürlicher aussieht. Das Schöne an solchen Färbungen für Sockengarn ist natürlich, dass man so Strukturmuster stricken kann. Die sind dann gut sichtbar. Ja? Also wenn man relativ helles Garn davon nimmt, dann kann man Zöpfe, Lace-Muster, ähnliches auf Socken verstricken oder stricken und dann sieht man dieses Muster auch, ja? Was man ja bei so sehr bunten, teilweise handgefärbten oder halt einfach nur bunten Färbungen nicht sehen würde bei Socken. Genau. Das ist also ein Sockengarn. Was habe ich jetzt noch da? Ich hoffe, ihr seid nicht so doll gelangweilt, aber ihr könnt ja auch weiter scrollen, beziehungsweise ihr müsst natürlich nicht zu Ende gucken, wenn ihr euch für einzelne Garne nicht so doll interessiert. Aber der Vollständigkeit halber gehe ich halt das Sortiment ein bisschen durch. Ja. Genau, dann haben wir mein Lieblingsgarn von Lamana Premier. Dabei muss ich sagen, also Como und Como Tweed gefällt mir eigentlich auch sehr, sehr gut. Ich habe das noch nie verstrickt. Ich werde das hier wahrscheinlich testen. Was ich aber sehr viel verstrickt habe, ist halt Lamana Premier. Und das finde ich wirklich, ja, grandios. Ich kann nicht oft genug dafür schwärmen. Ich habe jetzt auch, also jedes Mal eigentlich, wenn ich irgendwo online oder offline auf ein reduziertes Knäuel stoße, kaufe ich sofort, egal welche Farbe eigentlich, weil ja, ich dieses Garn einfach toll finde. Ich versuche mich ja zu zügeln, was Einkaufen von Garnen angeht. Das klappt nur bedingt, bis gar nicht. Aber deswegen kaufe ich halt reduzierte Premier, weil ich halt sehr viel davon habe, oder recht viel für ein Silk Mohair Garn und im Moment keine Projekte im Kopf habe, für die ich noch mehr davon bräuchte. Ja, also das, was ich habe, kann ich in den Projekten verstricken, die ich im Kopf habe, beziehungsweise in der Planung, aber ich habe halt nichts Neues damit. Ja, also was kann man damit machen? Man kann das natürlich als Beilaufgarn nutzen, wenn man das einfädig verstrickt oder auch zweifädig, haben wir ja gesehen bei dem Harriet Cardigan. Dann kann man das zweifädig auch oder einfädig auch eigenständig nutzen. Also ich würde das für mich eher zweifädig verstricken, weil das dünner ist als das übliche Silk Mohair, etwas dünner. Und zweifädig würde sich das bequem verstricken lassen. Und wie ich gesagt habe, ist das sehr ergiebig, so ein Knäuel. Das sind ja 300 Meter auf 25 Gramm. Die meisten
industriellen Silk Mohair Garne laufen, glaube ich, 225, 240 Meter und da sind halt 300 Meter auf 25 Gramm. Von daher fände ich es okay, daraus auch ein ganzes Strickstück zu machen und vor allem, weil das ja auch recht weich wäre. Dann haben wir andere schöne Garne. Irgendwo habe ich hier noch mehr davon. Genau, ich habe hier 2 Knäuel von Lamana Modena, die erstaunlicherweise auch zusammenpassen. Das ist aber so ein helles Khaki-Grün und das ist so ein Lavendel, ganz helles Lavendel, lila, pink. Nee, ist gar nicht lila, Lavendel-lila, nur ganz hell. Das ist Farbe 62 und das ist Farbe 64. Und die Zusammensetzung hier ist Merino Superfine und Kaschmir, 70% Merino und 30% Kaschmir. Und die sind, also das ist wirklich weich. Das sind auch noch recht lange Garne, also das sind 335 Meter auf 25 Gramm, also über 1300 Meter auf 100 Gramm. Verstrickbar durch dieses voluminösere, den voluminöseren Herstellungsprozess sozusagen mit Nadeln 2 bis 4. Wenn man das doppelt hält, dann braucht man ja quasi nur 4, 5 Knäuel, um ein langärmeliges Kleidungsstück für einen Erwachsenen zu stricken. Ja, mit 30% Kaschmir. Das ist wirklich sehr schön. Aus so einem ähnlichen Garn habe ich dieses Vera-Tuch gestrickt. Ich muss mal nachschauen, wie das eigentlich heißt. Genau, also was ich daraus persönlich mache, schwer zu sagen. Also ich werde wahrscheinlich entweder beides als Beilaufgarn irgendwo mit was anderem nutzen. Zum Beispiel könnte ich die beiden zusammen verstricken, weil es die gleiche Farbe ist. Und diese beiden könnte ich zusammen verstricken. Ja, daraus könnte ich ein kleines Tuch machen. Zum Beispiel, also das wäre dann Lamana Modena und Lamana Premier zusammen. Diese Farben passen perfekt zueinander. Daraus würde auf jeden Fall ein Tuch rauskommen. Und das könnte ich zusammen zu einem Kaul oder so oder auch so einem kleinen Tüchlein oder so einem dünnen Schal verstricken zusammen. Genau. Was habe ich jetzt gesagt? Das ist Modena. Genau, das ist Modena. Und dann habe ich das in der gleichen Farbe, Lamana Verona. Das sind 50% Wolle, 30% Seide und 20% Kaschmir. Also auch eine sehr, sehr, sehr schöne Qualität. Wirklich bemerkenswert. Und da sind 180 Meter auf 25 Gramm, also etwas dicker als das, aber die würden perfekt zusammenliegen. Und man könnte daraus auf jeden Fall so ein Tüchlein machen. Dann habe ich noch Verona nochmal in einer anderen Farbe. Ich habe halt Verona noch in dieser Farbe. Und dann habe ich noch ein paar Garne. Einmal Cosma, da sind 60% Baumwolle und 40% Modal. Das ist, da weiß ich ehrlich gesagt nicht, was ich daraus machen würde. Also ich glaube, man kann ein Sommershirt gut draus machen. Ja, kann man. Ich verstricke nie so gerne Baumwolle. Aber für diejenigen von euch, die gerne Baumwolle verstricken, wäre auf jeden Fall in Lamanas Sortiment auch was dabei. Das sind zum Beispiel 100 Meter auf 50 Gramm. Genau, aus Peru. Und Lamana Cosma habe ich nochmal. Entschuldigung. Genau, also ich habe Lamana Cosma, also das Baumwolle und Modal in diesen beiden Farben. Muss ich gucken. Vielleicht stricke ich doch für meine Tochter irgendwie ein Sommerhemd. Ein selbstdesigntes oder so.
Und genau, und dann gibt es noch Lamana Pura, im Gegensatz zu Lamana Pura Arte. Pura Arte ist ja handgefärbt. Und dann gibt es noch Lamana Pura, also Baby Alpaka ist das, glaube ich. Ja, genau. Baby Alpaka, 100% Baby Alpaka, 400 Meter auf 50 Gramm, also Lace Weight, in nicht handgefärbt, also nur quasi industriell gefärbt. Ich habe das jetzt in der Farbe 34. Das kann ich auch als Beilaufgarn vielleicht für meine Tochter. Vielleicht damit. Nee, damit passt das nicht so gut. Tja, einfach so viel. Nee, einfach so ist das sehr dünn. Muss ich mal gucken. Ich habe dunkel. Stimmt, ich habe in einer ähnlichen Farbe Lamana Premia, also das Silk Mohair. Das kann ich dann entweder für mich oder für meine Tochter doch für irgendwas verstricken. Muss ich dann schauen. Ja, genau, das ist alles, glaube ich, was ich habe von Lamana, beziehungsweise was ich geschenkt bekommen habe von Lamana. Ich habe noch einige andere, also ähnliche Garne von Lamana, die ich selbst gekauft habe, vorwiegend aber Premia. Pura Arte habe ich auch in unterschiedlichen Farben noch. Und werde zur gegebenen Zeit sicherlich darauf eingehen. Was würde ich noch dazu sagen? Ja, ich möchte mich an dieser Stelle, glaube ich, bei Benjamin und Petra von der Lamana GmbH bedanken für die geschenkte Wolle, für die geschenkten Zeitschriften und für die Bereitschaft, mit mir so ausführlich zu sprechen. Ganz lieben Dank an euch. Ich hoffe, dass ihr als Zuschauerinnen, also die Zuschauerinnen jetzt, nicht Petra und Benjamin, etwas aus dieser Folge rausnehmen könnt, was euch weiterbringen würde in eurer Strickwelt, dass ihr vielleicht ein paar interessante Anregungen für euch in Bezug auf die Wolle gefunden habt, dass ihr es interessant fandet oder findet, dass ich einen quasi industriellen Wollhersteller vorgestellt habe. Ich würde mich freuen, wenn ihr unter der Folge kommentiert, ob euch diese Folge und diese Art von Information gefallen hat, ob ihr vielleicht Interesse hättet, über ähnliche oder thematisch ähnlich angelegte Sendungen von mir zu sehen. Ich gehe gerne auf die Suche nach Anregungen. Ich bedanke mich auch einfach für die Aufmerksamkeit und hoffe, dass wir uns bald wiedersehen. Ich habe auf jeden Fall einiges für die nächste Sendung angesammelt und hoffe, dass ich dass sie die nächste Folge sehr bald aufnehmen kann. Das ist in der Ferienzeit für mich nicht trivial, aber es hat heute erstaunlich gut funktioniert. Daher bin ich guter Dinge, dass wir uns bald wiedersehen. Also, einen schönen weiteren Sommer für euch, schöne Ferienzeit, schöne Urlaubszeit und bis bald.